So, man müsst jetzt auf die andere Seit nochmal. Ich geh da hinten nochmal. Bei der komischen Boot, bei den Dümpel. 20 Zentimeter hoch. Die Xanderwurzel, die fünf meine. Bald mehr versucht und du. Im Schädelloch. Da spricht er. Der Narrows. Wer sind die Narrows? Sind das die dämischen Rothäute? Also gleich sind wir da. Oha. Also, Bummi, sag mal. Das ist ja bleihaltig. Ein Stammesangehöriger der Wüstenpferde. Wenn er meint. Aber von meiner Knarre sind alle gleich. Das war die Mauer. Hey Bruder, hat sich verschluckt oder was? Oh, die Sau schluckte. Wert 150. Sag mal, Wüstenpferde, wie schaut's denn aus da? Erwachende Wolke. Mir wurscht, wer das ist. Ich schlaf gleich in die Wolke. Wenn ich die Schnauze poliert hab. Aus dem Maul, du Rindviech. Alter, Wasser, Gegengift. Datura-Haut. Fehlgeschlagen. Wahrscheinlich, weil ich die jetzt schon abgeknallt hab. Aber die haben mich angegriffen. War reine Notwehr. Ja gut, im Grunde ist mir das wurscht, gell? Das Lager des Tränenvolkes. Ja, die pennen da drunten und schmeißen mit die Speere rum. Alter, wie fürchte, wart, ich komm da gar nicht von den Seiten. Da haben wir die Wüstenpferd gemerkt, da. Dann kriegt er Watschen. Die Sweet Flower Höhle. Wo? Aha. Wieder einer. Hey, weißer Mann. Gehört aber nicht dazu. Und da kam er an, der weiße Mann. Damit der Daniel. Daniel und die Socke. Hal Kumpel geht obi. Der Geisterblick. Moment. Beide en Stimpak, die schaut Auto. 33, geht schon. Zeigt er mir mit dem Geisterblick? Das hat mir ja die geheilt, oder was? Und da tobte der Wahnsinn. Also, mein Gott, ich hab schon meine Flinte. Geh doch. Blöde Schnauze, du. Also inzwischen bin ich zum Massenmörder mutiert. Daniel, alte Socke. Na, reicht schon? Und du Depp, wo bist denn? Hol mir tot. Ja, mit der Daniel. Hat ihn zerrissen beim Grillen. Nicht während des Kampfes. Wir möchten kämpfen. Alter, wer war denn Daniel? Das Einzelteil? Schon, gell? Sein Outfit. Schutzwert 2. Aber die verkaufe ich dir. Da is die Höhle da. Da wollt ich auch noch reinschauen. Ja, so, her. Überall schwimmen da die blutigen Fetzen rum. Pfui Deiwel. Also in letzter Zeit schlacht ich mich grad noch durch die Gegend. Schau mal da rein. Die Sweetflower-Höhle, was gibt denn da? Aus dem Gerippe. Und, außer Rotzen noch was? Eher nicht, oder? Fleisch und Bohnen, seht ihr das? Da rollt das Fressen vor der Nase rum. Pass auf, die Brotzeit hab ich. Aha, da gibt noch mehr. Ich meint, das war's schon. Rottensau, kommet. Da komm mal hier, gehst du. So, da hammer jetzt en Weg. Mit dem bin ich zufrieden. Der Höhlenpilz. Und da hinten Schicht im Schacht. Und das war der Zauber, bist du hier? Oder musst du mit durch, ha? Vielleicht ist ja eine Mission, die ich noch nicht aktiviert hab. Also, bumm, aus do. Hinaus an die frische Luft. Was hammer do in Zion? Wird mal wieder Tag. So, jetzt hammer's. 4:30. Warte mal 2 Stunden. Oder 3. Dann ist wieder hell. Ja, das am frühen Morgen. Dann sieht er besser, die Rotzbuam. Okay, Leute, wenn ich da so weiter schlacht, dann war das ein kurzer Ausflug in der Nordpassage. Man dürfte aber gleich da sein, oder? So, sind wir Freund oder Feind? Mit die Wurscht, gell? Hey, eine Wilde. Ich glaub, das ist die wilde Hilde. Mit dem Plaudern? Nein. Was sagst du? Ich glaub, der Noschnorri. Pass auf, ein Strohbitterl. Und bumm, schaut aus, ob das an Boss erinnert. Der sich auskennt. Ja, ein Kojotensteak. Ein Schlitzer, was ist das? Drogen? Bei meine. Sonst was? Nein. Die Höhle von Weißer Vogel. Wo haust der weiße Vogel? Da drin? Und da hammer die Crossroads-Höhle. Aha. Schau mich da rein. Hey, weißer Vogel, bist du daheim? Ich greif dich an. Mona, ich wollte so. Kann ich dafür. Hey, da rutscht er. Der tote Vogel. Den han schun, den kann ich behalten. Und weißer Vogel, wie schaut denn aus da? Ja gut, besonders reich war er net, gell? Und er besitzt keinen Reichtum. Also da war schon mal nix. Aber mein Ziel, was sagt denn das hier? Zeig da mal. Chefin, du bist aber brav, oder? Die Zion-Karte. War das mein Ziel? Tatsächlich. Und jetzt mal zurück ins Ödland. Net grad die Plank wenn. Oh, scheiße, schön. Kann ich wieder zurückreisen? Ja, ich wollt wieder länger da erinnert. Ja, wenn er meint, dann haben wir das gleich wieder hinter uns. Die Crossroads-Höhle, was gibt denn da noch erinnert? Vielleicht kann ich noch ein bissel leveln. Dann hat er ein bissel was gebracht. Was hast denn da? Kojoten, mir wurscht. Bin in Ballerlaune. Bei Kojotenfriese, die schmecken. Aber gewichttechnisch bin ich ganz schön voll, gell? Wenn man bedenkt, ich war mal bei 100. Der Bittertrank, rein damit. Der Krempel muss weiter. Und jetzt im Canyon. So, da komm ich wo raus? Da herum. Ja gut, im Grunde kann ich wieder zurückmarschieren, gell? Mehr gibt da nix. Scheint mir so. Bei der Bombe fliegen. Aber wir werden da hinten das noch erkunden, schön. Da gibt es was.